Nicht mal das werde ich den beiden lassen. Kontrollieren wir seine Augen. Sehen wir sie uns noch mal an. Oh, sieh doch nur, Blitz. Oh. Sie verschwindet. Die Erinnerung an sie wird zunehmend verschwommener. Das stimmt. Er scheint sie zu vergessen. Ganz langsam. Immer mehr. Ja. Ja! Und er wird Fantagiro für alle Ewigkeit vergessen. Und? Nichts mehr zu sehen. Sie ist verschwunden. Ich habe gesiegt. Komm zurück, Romualdo. Entweiche aus dem dunklen Reich der Träume. Und komme zurück in das Reich der Lebenden. Öffne die Augen. Erhebe dich nun. Erhebe dich. Langsam. Ganz langsam. Ja. Rede mit mir. Sprich es aus. Wer bin ich? Sag es mir. Ihr seid meine Herrin und Gebieterin. Ich liebe euch. Er versucht, dich mit süßen Worten einzulullen. Aber du darfst nicht auf ihn hören. Er ist zu allem fähig, zu jedem Betrug, zu jeder List, zu jeder schändlichen Zauberei. Er wird so tun, als sei er dein Freund, dein Verwandter, sogar deine Geliebte. Tja, er wird sich als Frau ausgeben. Bestimmt wird er sich weigern, zur Waffe zu greifen. Alles, um dich zu verunsichern. Er wird dich bedrohen, anlächeln, weinen, anflehen. Aber das Ganze ist nutzlos, vergebliche Liebesmühe. Denn was er dir auch vorspielt, du weißt, was du zu tun hast, mein Liebling. Ja, ich reiß ihm das Herz heraus. Und reiche es euch. Als Beweis meiner ewigen Liebe, Herrin. Ja. Ja. Das wäre beinahe schief gegangen. Da habe ich ja gerade noch mal Glück gehabt. Blitz, hey. Komm her. Nein, nein, tu mir nichts. Ich bitte dich, tu mir nichts. Sei so gut, bitte tu mir nicht weh, ich bin so Sei still. Du kannst ihn meinetwegen halten, aber Vorsicht. Wehe, wenn er dir entwischt. So langsam habe ich die Nase voll von diesem Zweikampf. Ihr dürft aber nicht eingreifen, Majestät. Ihr habt gesagt, dass sie durch Romualdos Hand sterben muss. Ja, aber dieses Duell zieht sich schon viel zu lange hin. Dieses junge Ding ist schlau. Das fängt an, mich zu beunruhigen. Schon denke ich, dass ich sterbe. Und wir vernichten jetzt ihr Schwert! Blitz, erhebe dich in die Lüfte und zerstöre es! Endlich versagt! Du bist in
entlassen! Entlassen, du Taugenichts! Verschwinde! Du kleiner Idiot! Verschwinde! Lass dich nie mehr hier sehen! Hau endlich ab! Hörst du mich? Verschwinde von hier! Schnell, bevor die Hexe zurückkommt! Na, jetzt reicht's aber wirklich! Dieses dumme Spiel dauert entschieden zu lang. Dieses kleine Gönner ist viel schlauer, als ich gedacht habe. Ich habe euch ein Glas eingeschenkt, Eure Majestät. Ich möchte mit euch anstoßen, weil ihr mich endlich von diesem Blitz erlöst habt. Sag es, gib es zu. Du konntest deinen Bruder nicht mehr ertragen, richtig? Nein, das stimmt nicht. Ich habe ihn geliebt, und zwar sehr. Und jetzt bin ich verzweifelt. Ich verabscheue euch, Majestät. Und ich bringe einen Trinkspruch auf den Hass aus, den ich für euch empfinde. So, und nun trinkt. Ja, so gefällst du mir. Sehr gut. Darauf wollen wir von heute an trinken. Auf den Hass, den du für mich empfindest. Und dass er gedeiht und wächst. Geschafft. Gleich ist es vorbei. Ich habe es getan. Hurra! Wieso? Was hast du da reingetan? Einen Zauberschlaftrunk. Ja, trinkt. Trinkt. Zaubertränke haben nicht die leiseste Wirkung auf mich. Das solltest du wissen. Ja, das ist richtig. Die der anderen Hexen. Eure eigenen dagegen schon. Jetzt habe ich viel Zeit, um zu verschwinden. Das Gegenmittel! Du falsche Schlange, Verräterin, du hast mich betrogen! Wie hast du das nur fertig bringen können? Wie konntest du mir das nur antun? Sei verflucht! Ich tue nur, was ihr mir Abscheuliches beigebracht habt, Majestät. Und was gibt es Abscheulicheres, als seinen eigenen Lehrmeister zu verraten?